So, geil, oder? Da kommt ein Brief, Basel-Landschaft, A-Priority. Habe ich natürlich abgetastet. Geil ist mein neuer Führerausweis. Da, mal die Rechnung. 40 Stunden für einen neuen Ausweis und 40 Stunden fürs Gesuch für einen neuen Ausweis. Und dann schaust du die zweite Seite an. Sie haben das Foto dazu gemacht. Sieht der Gott dummy aus wie ich? Hä? Was ist das für ein Dummy-Kopf? Dummy. Ey, schaffen Idioten dort? Schaffen nur Idioten dort? Nein, da rast ich komplett aus. Hä? Nicht annähernd, oder? Aber sie, weißt, sie machen das Foto drauf. Sie tun es von Hand mit einer Büroklammer, machen sie es dran und es kommt niemand mehr Sinn, dass das nicht ich bin. Was ist eigentlich los mit euch, Mann?